Kleine. Wartet, i bi gewesse Stube sitze. Hey, ihr wisst, was bedeutet Schlägle und was bedeutet Krieg. Gönnt rein. Mogli, du weißt noch nicht, was bedeutet Schlägle und was bedeutet Krieg. Gell? Oh. Nein, Baba. Möglich, möglich, möglich. Weißt, ich bin früher noch ein grosser Kämpfer gsi. Überall. Zürich Bahnhof, Altstädte, überall bin ich gsi. Sicher? Wo, Nonen? Ich han früher noch viel getrainiert und ich bin der Beste gsi. Aber die Zeit ist vorbei für mich, möglich. Schau, sie sind einmal gekommen mit Latten und haben mich geschlagen. Hinterlistig. Richtig fies. Jetzt weißt du, was bedeutet Schlägle und was bedeutet Krieg. Meine Mutter ist gestorben, Baby. Was der Baba nicht gewusst hat, ist, dass die Krei Gregolina schwanger ist. Und der Mogli ist ja wahrscheinlich mal sein Vater. Und darum steckt sie jetzt in einer Zwickmühle. Vor allem, weil der Mögli sein AIDS-Bescheid noch nicht bekommen hat. Das wird seine Zukunft von sich und seiner Familie vielleicht noch stark beeinträchtigen. Doch wir werden sehen.